macht euch bekannt make yourselves known 30 necessary phrases in german how to say can you introduce me to them in german part 2 lesson 28 if you liked this video click on like to support the channel you can support the channel i can't do it without you Thanks in advance. Her name is Claire. Sie heißt Claire. Sie heißt Claire. Sie heißt Claire. Her name is Marta. Sie heißt Marta. Sie heißt Martha. Sie heißt Martha. Her name is Betsy and she's super sweet. Sie heißt Betsy und ist super süß. Sie heißt Betsy und ist super süß. Sie heißt Betsy und ist super süß. Her name is Mrs. Todd. Sie heißt Frau Todd. Sie heißt Frau Todd. Sie heißt Frau Todd. Her Name is Vanessa and she is mine. Sie heißt Vanessa und gehört zu mir. Sie heißt Vanessa und gehört zu mir. Sie heißt Vanessa und gehört zu mir. Very pleasant, main name is. Sehr angenehm, mein Name ist. Sehr angenehm, mein Name ist. Sehr angenehm, mein Name ist. Very nice, I'm Marta. Sehr angenehm, ich bin Marta. Sehr angenehm, ich bin Martha. Sehr angenehm, ich bin Martha. Very pleasant to meet you. Sehr angenehm, mit Ihnen zu treffen. Sehr angenehm, mit Ihnen zu treffen. Sehr angenehm, mit ihnen zu treffen. Very pleasant to meet you. Sehr angenehm, mit ihnen kennenzulernen. Sehr angenehm, mit ihnen kennenzulernen. Sehr angenehm, mit ihnen kennenzulernen. very pleasant to work with you sehr angenehm mit ihnen zu arbeiten sehr angenehm mit ihnen zu arbeiten sehr angenehm mit ihnen zu arbeiten where did you study earlier Wo hast du früher gelernt? Wo hast du früher gelernt? Wo hast du früher gelernt? Where did you work before? Wo hast du früher gearbeitet? Wo hast du früher gearbeitet? Wo hast du früher gearbeitet? Where did you live before? Wo hast du früher gelebt? Wo hast du früher gelebt? Wo hast du früher gelebt? Where have you been before? Wo warst du vorher? Wo warst du vorher? Wo warst du vorher? Where did you study earlier? Wo haben Sie früh studiert? Wo haben Sie früher studiert? Wo haben Sie früh studiert? Where did you work earlier? Wo haben Sie früher gearbeitet? Wo haben Sie früher gearbeitet? Wo haben Sie früher gearbeitet? Where did you live before? Wo haben Sie früher gewohnt? Wo haben Sie früher gewohnt? Wo haben Sie früher gewohnt? Where have you stayed before? Wo haben Sie schon einmal übernachtet? Wo haben Sie schon einmal übernachtet? Wo haben Sie schon einmal übernachtet? what did you write earlier was hast du früher geschrieben was hast du früher geschrieben was hast du früher geschrieben what did you do before was hast du früher gemacht Was hast du früher gemacht? Was hast du früher gemacht? What did you say earlier? Was hast du früher gesagt? Was hast du früher gesagt? Was hast du früher gesagt? What did you see earlier? Was hast du früher gesehen? Was hast du früher gesehen? Was hast du früher gesehen? What did you write before? Was haben Sie vorher geschrieben? Was haben Sie vorher geschrieben? Was haben Sie vorher geschrieben? What have you done before? Was haben Sie vorher gemacht? Was haben Sie vorher gemacht? Was haben Sie vorher gemacht? What did you say before? Was haben Sie vorher gesagt? Was haben Sie vorher gesagt? Was haben Sie vorher gesagt? What have you seen before? Was haben Sie schon einmal gesehen? Was haben Sie schon einmal gesehen? Was haben Sie schon einmal gesehen?